Ja, da bin ich mit groß geworden, mit den Kaminen. Mir geht das sehr nach. Ja, der kleine Kamin, da war der Kohlekessel dran gehangen. Und im großen Kamin war der Gas- und der Lauchekessel dran. Zum Beispiel Aschaffenburg am Schloss, da hat man von Weitem die ganze Kaminlandschaft gesehen. Ja. Dann, ne? Naja, jetzt ist vorbei, jetzt haben wir nichts mehr. Ja, das war immer wie in Anhaltspunkt. Der ist doch schön. Stockstadt am Main, 17. Oktober 2025. Noch steht dieser 160 Meter hohe Kamin. Er prägt das Ortsbild von Stockstadt am Main und ist auch vom benachbarten Aschaffenburg aus gut zu sehen. Mehr als 50 Jahre war der Kamin Teil der Papierfabrik Sappi. In den frühen Morgenstunden endet seine Geschichte mit einem großen Knall. Bevor der Countdown startet, überprüft die Feuerwehr das abgesperrte Gelände. Wenige Sekunden und fort sind Tonnen von Backsteinen. Was bleibt, ist der untere 60 Meter hohe Teil aus Beton und Stahl. Bereits im Juni wurde ein zweiter, kleinerer Kamin gesprengt. Jetzt ist auch der erste Teil des großen Schlots gefallen. Der Betonfuß folgt am Samstag darauf, 25. Oktober. Staub und Schutt bleiben, sowie die Erinnerungen an die Sappi-Zeit. Ja, ich war 38 Jahre lang im Kraftwerk. Ich habe mal hier gearbeitet, eine Zeit lang. Mein Vater war Werkstattleiter. Und wir sind es halt gewohnt, das Ortsbild. Total. Wenn wir von weit gekommen sind, man hat von weitem schon die Kamine gesehen. Und da wusste man, es sind nur noch 20, 30 Minuten und dann sind wir zu Hause. Dann. Ja. Ja, die Kraftwerksanlage, die war dafür da, um den Strom und den Dampf für die Produktion sicherzustellen. Verantwortlich für die Sprengung ist das Unternehmen Reisch Sprengtechnik. Wir haben heute den zweiten Teil des 160 Meter hohen Hybridkamines gesprengt. Hybrid warum? Weil der obere Teil 100 Meter ziegelgemauert ist. Und das ist natürlich die Besonderheit, wenn man so einen Kamin sprengfaltet, was in dem Fall hier nicht möglich war, weil die
fallrichtungsabgewandte Halle natürlich nicht beschädigt werden darf, habe ich durch 2 unterschiedliche Medien natürlich auch ein unterschiedliches Bruch- und Fallverhalten. Also hat man sich dahingehend entschieden, den oberen Teil zunächst mal nach vorne abzukippen. Besonderheit hier war, dass die Autobahn nicht gesperrt werden durfte. Und infolgedessen haben wir gesagt, naja, man sprengt den in der Früh. Das heißt, es musste ausgeleuchtet werden, es musste eine entsprechende Gefährdungsbeurteilung gemacht werden. Und jetzt hat man natürlich als nächstes den unteren Teil mit 60 Meter Höhe, den Betonschornstein in die Planfallrichtung gelegt. Auch hier wurde wieder ein entsprechendes Fallbett erstellt, um einfach die entsprechenden Erschütterungen, die hier auftreten, beim Bodenaufprall weitestgehend zu reduzieren. Wir haben hier begleitend entsprechende Erschütterungsmessgeräte installiert, bei verschiedenen Anlegern, bei verschiedenen, beispielsweise am Bahndamm, an dem Maindamm, ja, um sicherzustellen, dass wir also hier uns im Rahmen der Prognose bewegen. Und wir haben also die Prognose, man kann sagen, zwischen 40 und 50% unterschritten. Ja. Ja, und ansonsten war das eine erfolgreiche planmäßige Sprengung. Und in dem Zusammenhang möchte ich mich auch nochmal bei allen Projektbeteiligten sehr herzlich bedanken. Besonderheit bei dem Kamin ist natürlich auch nochmal, der hat Gewicht von 5000 Tonnen gehabt. Ja, das ist also schon ein besonderer Kamin. Und diesen Kamin habe ich seit 40 Jahren gesehen. Ich fahre seit 40 Jahren an der Autobahn vorbei. Und man kann fast schon sagen, der Kamin ist mehr oder weniger zu mir gekommen. Um die Erinnerung an einen der ehemals größten Arbeitgeber der Region zu bewahren, holen sich viele Anwohnende und ehemalige Mitarbeitende Steine des gesprengten Kamins. Mehr als 550 Menschen waren bei Sappi beschäftigt, bis 2023 Schluss war. Das Werk hat im Prinzip Stockstadt groß gemacht. Das ist die Papierfabrik, Zellstofffabrik. Wenn man Fotos sieht von 1890 von dem Ort, sieht man, dass es ein ganz bitterarmes Bauerndörfchen war. Und Bilder von 20 Jahren später sieht man, dass so ein bescheidener Wohlstand eingekehrt ist. Sie haben es ja wahrscheinlich schon 100-mal gehört, dass man es immer schön fand, wenn man als Kind aus dem Urlaub heimkam und dann die Schlote wieder gesehen hat. Aber ganz persönlich, wenn ich mit dem Rad aus dem Haus gegangen bin, dann hat man immer sofort geguckt, wie ist der Wind, und hat sich sofort aufgeregt drüber, wenn man Gegenwind hatte. Ja, das war so meine persönliche Beziehung dazu. Ich habe ja nie hier gearbeitet, aber man kennt natürlich viele, ne? Also zu Hochzeiten hat es über 1500 Mitarbeiter gehabt und halb Stockstadt hat er geschafft. Die Chancen sind natürlich klar, wir kriegen wieder Arbeitsplätze, es wird investiert bei unserem Standort, das ist toll. Aber so den Legendenstatus von dem alten Werk wird das Neue natürlich nie kriegen, ne? Da sind wir uns, glaube ich, alle einig. Nehmen Sie sich selbst auch einen Stein mit nach Hause? Ehrlich gesagt nein, weil ich nicht so an Dingen hänge, sondern eher an Personen. Ich hoffe, dass alle den Ort noch, ihren Heimatort noch finden, zum einen. Und man sollte es nicht als Zeichen eines Niedergangs sehen, sondern als Zeichen der Veränderung. Und es geht immer weiter und es geht auch immer aufwärts. Jetzt laufen die Aufräumarbeiten, bis mit dem Bau der neuen Papieranlage in Stockstadt am Main begonnen wird. Auf dem Gelände wird eine neue Papierfabrik entstehen. Bei Sappi wurde gestrichenes Weißpapier hergestellt. Die neue Besitzerin des Geländes, die Pro Group AG, baut eine Fabrik für Wellpappe Rohpapier. Es soll eine der leistungsfähigsten Papiermaschinen der Welt sein. Mit Blick auf die Umwelt soll nur Altpapier verwertet werden. Wir haben heute 3 Papierfabriken im Osten Deutschlands, sind aber in ganz Europa aktiv. Wir planen perspektivisch eine weitere Papierfabrik hier zu errichten, um eben unsere Werke im Süden von Deutschland, aber auch dann Richtung Italien liefern zu können. Und sind natürlich im Moment an dem spannenden Abschnitt, erstmal Platz für Neues zu schaffen. Hier im südlichen Teil von Deutschland ist natürlich Industriefläche auf der einen Seite rar und auf der anderen Seite, auch unter dem Aspekt Nachhaltigkeit, ist es uns natürlich total sinnvoll, einen Standort zu nutzen, den es auch schon gibt und der natürlich auch alles mitbringt, was man dafür braucht, weil eben unsere Industrie ja schon hier war. Und deshalb ist es eben eine tolle Gelegenheit, sowas auch weitertreiben zu können. Die Pläne werden sich in den nächsten Jahren natürlich noch konkretisieren, je nachdem, wie schnell man auch vorankommt. Natürlich mit dem Ziel, hier dann, und nächstes Jahrzehnt trifft es, glaube ich, ganz gut, wieder produzieren zu können, wieder Papier herstellen zu können. Hier Bier trinken und dann Als Bestes. als Bestes.